Herzlich willkommen hier zurück auf meinem Kanal. Heute habe ich etwas sehr Spezielles für euch vorbereitet. Ich tauche ganz tief ein in die Welt der Motorradelektrik und zeige euch, wie ich meinen maßgeschneiderten Kabelbaum für die SF500 geplant und gebaut habe. Also holt euch schnell noch Popcorn und lasst uns damit loslegen. Dann geht's jetzt direkt los mit dem super sexy Thema Kabelbaum. Als erstes, warum mache ich das Ganze jetzt? An dem Motorrad wurde eigentlich alles verändert. Kurzes Heck, neue Lampen, neue Blinker, neue Schaltarmaturen am Lenker. Den alten Kabelbaum anzupassen, das wäre irgendwie sinnlos. Eine Möglichkeit wäre es jetzt auch gewesen, eine zentrale Schalteinheit zu kaufen, also diese kleinen Computer. Zum Beispiel ist der Moto-Gadget ein guter Anbieter. Aber ich wollte einfach das Geld diesmal nicht ausgeben. Falls mir jemand aber mal so ein Teil sponsern will, kann er sich gerne bei mir melden. Deswegen mache ich das jetzt nur ganz klassisch, einen hart verdrahteten Kabelbaum, und ich zeige euch, wie ich das mache. Falls euch solche Themen rund um Motorräder interessieren, könnt ihr einfach den Kanal abonnieren und das Video liken, damit ich mehr Reichweite generiere und dann vielleicht auch weiteren Leuten helfen kann. Bevor ich jetzt starte, ist es wichtig, dass die Planung für den Kabelbaum 100% gründlich durchgeführt wird. Der Kabelbaum soll ja am Ende auch funktionieren. Und im schlimmsten Fall, wenn ihr was falsch macht, könnt ihr euch wichtige Bauteile, zum Beispiel die CDI, auch brutzeln. Also beginne ich jetzt damit, den Bedarf an elektrischen Komponenten zu analysieren. Von den Scheinwerfern über die Armaturen bis hin zu den Bremslichtern. Sobald ich alle Anforderungen kenne, skizziere ich mir grob den Plan in meinem Kopf. Anschließend skizziere ich dann alles im Programm auf dem PC und bringe es dann zu Papier. Im PC selbst nutze ich gerne MS Visio. Das Programm hat einfach alle Funktionen, die ich brauche. Man kann Bilder einfügen von Schaltereinheiten, die Kabelfarben kann man auswählen, wie man will. Also ist echt super, das nutze ich gerne. Hier könnt ihr das sehen, wie ich das im Programm mal gestalte. Ich habe ein bisschen Zeitraffer gemacht. Man kann schön die einzelnen Bauteile immer generieren, und wenn mal was falsch ist, dann kann man auch die Farben schnell ändern oder die Leitung neu legen. Das hat man alles nicht, wenn man das mit der Hand zeichnet. Ja, und dann ist auch schon der Plan fertig. Hier seht ihr den SF500 Stromlaufplan. Das sollte soweit alles funktionieren. Wie geht's weiter? Der Verlauf am Motorrad ist noch wichtig. Also dort, wo der hingelegt wird und wie der am Motorradrahmen verläuft. Das muss ja auch alles passen. Es darf nicht zu lang sein, es darf nicht zu kurz sein. Und die Position der Verbinder, also die Stecker, die müssen ja auch alle passen. Ein sauberer und ordentlicher Kabelverlauf ist nicht nur funktional, sondern verleiht dem Bike auch eine professionelle Optik. Die Ansprüche an mich selbst sind hier immer extrem hoch. Und jetzt zeige ich euch, wie ich die Länge ermittle. Ich mache mir hier mal so eine Hightech-Skizze, grob vom Rahmen, wie der aussieht, und markiere mir hier mit diesen roten Punkten, wo wichtige Stecker sind. Also ganz links vorne ist halt Lampe und sonstiger Kram, dann kommt Zündung, hinten seht ihr hier einen Blinker, CDI, unten kommt noch der Motorschalter und da kommt noch Wechselrichter und so ein Kram. Das ist die Skizze jetzt. Dann gehe ich mit dem Zollstock hin und messe die Längen aus zwischen diesen verschiedenen Punkten am Rahmen. Schreibe ich mir alles da drauf, und wie es dann weitergeht, zeige ich euch im nächsten Schnitt. Ach ja, falls das mit dem Zollstock nicht klappt, könnt ihr auch einfach ein Kabel nehmen. Ich habe hier irgendwie so ein altes Kabel von einem Stecker mal abgeschnitten gehabt, und das könnt ihr durch den Rahmen durchfädeln und euch die Position markieren mit dem Kreppband oder einfach einen Finger dran halten und dann am Zollstock anlegen. Dann wisst ihr genau, wie lang das Kabel sein muss, auch wenn mal ein paar Knicke und Bögen drin sind. Weil es soll ja alles sehr genau sein. Ihr wollt ja nicht irgendwie zu lange Kabellängen haben und dann am Ende alles abschneiden müssen. Oder im schlimmsten Fall es in irgendwie eine Schlaufe legen. Das sieht ja richtig kacke aus am Ende. So, wenn das jetzt alles fertig ist, hier ist die Skizze. Maße sind übertragen vom Rahmen auf das Blatt Papier. Dann geht es jetzt dann an den nächsten Schritt. Und zwar die Übertragung vom Rahmen und den Maßen auf dieses Holzbrett hier. Wichtige Teile lege ich noch hin. Lichtmaschinenregler hier, Lampe vorne und hinten, damit man ein bisschen Orientierung hat. Und dann wird jetzt dieses Holzbrett zum Fädeln von dem neuen Kabelbaum genutzt. Also auf das Brett kommen jetzt die einzelnen Bauteile, habe ich vorne hingeschrieben, hinten hingeschrieben. Die Längen werden jetzt übertragen. Diese wichtigen roten Punkte sind ja die Punkte von den Steckern, und die verteile ich jetzt hier auf dem Brett. Die müssen jetzt, also es ist erstmal egal, wo die sind, ein bisschen auseinanderhalten alles, dann Linien hin und her zeichnen und die Maße natürlich einhalten. Und in die Eckpunkte oder in diese Verbindungspunkte, die ich da gezeichnet habe, kommen dann immer jeweils Nägel rein, damit man die um die Kurve legen kann. Das ist jetzt hier der Stromlaufplan, an den halte ich mich, wenn ich das Ganze jetzt auf diesem Brett verkabel. An die einzelnen Endstellen, also die Teile, schreibe ich mir auch einfach dran, wie viele Adern dort ankommen müssen. CDI zum Beispiel 3, Wechselrichter waren es glaube ich 5. Und dann sieht man auch auf den ersten Blick, ob man irgendwie ein Kabel vermisst oder was zu viel liegt. Hier jetzt nochmal das Thema Nägel.
kommen immer an den Eckpunkten dran, damit das Kabel schön drum geschlungen werden kann. Und dann geht es auch schon mit der eigentlichen Arbeit los. Ich habe hier diese Einader-Lappkabel in verschiedenen Farben. Das sind 0,5 Quadrat und die werde ich jetzt hier auf diesem Kabelbaum nach meinem Plan schön von A nach B jeweils immer rumschlingen. So, der Anfang ist gemacht. Das erste Kabel habe ich gelegt, und zwar der Neutralschalter. Der geht ja von der Masse über den Stecker am Motor hoch, rüber durch den Kabelbaum in den Tacho rein. Hier Neutraleingang am Tacho. Und das Ganze ist dann hier, Stecker vom Motor, läuft dann hier rüber und geht dann links in den Tacho rein. 7 Adern müssen da enden. Und das mache ich jetzt mit den ganzen anderen Kabeln auch noch. Und so sieht es dann aus, wenn alle Kabel drin liegen. Das ist der hintere Teil mit den beiden Blinkern und Rücklicht sowie Kennzeichenlicht. Hier oben ist das Blinkrelais, die CDI, der Sensor für den Tacho, Zündschloss unten. Dann ist hier ein Massepunkt noch, den ich gesetzt habe. Die Batterie wird hier unten angeschlossen, der Gleichrichter kommt an diese Stelle. Dort oben gibt es noch den Bremsschalter und die Hupe. Das ist ja der Schalter unten das hier ist ja der Stecker unten vom Motor mit dem Neutralschalter. Zündspule hat auch einen Massepunkt wieder. Und links seht ihr schon der ganze vordere Teil mit Licht, Lichtschalter, Blinker und Tacho-Einheit, sonstigen Kram, wie das hier alles aufgebaut ist. Hat ganz gut geklappt. Ich habe mir zwischendurch immer wieder ein bisschen mit Kabelbindern geholfen und mit dem Kreppband, das seht ihr ja auch. Es gibt ein paar Stellen, da ist das Kabel gesplittet worden. Das heißt, ich muss da jetzt noch ein paar Lötstellen einfügen in den Kabelbaum. Sonst hätte ich noch mehr Kabel ziehen müssen und ich wollte ihn ja so simpel wie möglich halten. Aber es ging ganz gut und ich finde, das Ergebnis sieht echt schön aus. So, das ist jetzt hier so eine Stelle, wo das Kabel gesplittet werden muss, sonst hätte ich ja nochmal eins komplett nach hinten führen müssen. Das mache ich immer ganz einfach, und zwar habe ich mir hier die Stelle gemerkt, wo diese Lötstelle drankommen muss. Und dann nehme ich hier meine Abisolierzange und setze die direkt mittig am Kabel an. Dann spreizt die das so ein bisschen und ich kann jetzt hier, ohne das Kabel zu trennen, schön eine Lötstelle reinsetzen. Das habe ich an vielen verschiedenen Stellen gemacht. Und am Ende kommt da ein Schrumpfschlauch drüber, damit das alles schön dicht und sauber ist. So, und als nächstes habe ich dann, nachdem alle Lötstellen fertig waren, den Kabelbaum fixiert. Aber wenn ich den ja aus den Nägeln raushole, würde mir sonst auseinanderfallen. Da habe ich einfach Kabelbinder an jeden Kreuzungspunkt dran gemacht. Und dann hält er auch, wenn er den rausholt. Und dann habe ich mir erstmal zur Belohnung ein schönes überbackenes Käsetoast gemacht. So, der Kabelbaum ist jetzt aus dem Gestell draußen. Ich habe ihn mal neben das Motorrad gelegt, denn die Kabel sind ein Stück weit noch zu lang an den Enden jeweils. Ich fummel den jetzt hier in den Rahmen vom Motorrad rein. Ich habe hier eine kleine Decke über den Motor gelegt, damit ich nichts verkratze oder irgendwie was dran kommt. Und dann prüfe ich nochmal, ob alle Längen richtig sind und knipse mir die Enden entsprechend ab. Hier könnt ihr schön sehen, ich habe vorher gut ausgemessen. Zündspule mit dem Stecker passt gut. Die anderen Teile sind ja hier oben links zu sehen. Dann geht es hier an den Motorstecker, Zündschloss und Batterie. Es hat von den Längen eigentlich alles sehr gut gepasst, wie ich das am Anfang ausgemessen hatte. Nachdem dann alles im Rahmen kontrolliert war und angepasst war, diese kleinen Abschnitte, die ich noch gemacht habe, ist der Kabelbaum jetzt wieder draußen. Ich habe hier teilweise schon das Gewebeband ein bisschen drum gewickelt. Das ist jetzt nichts Spannendes, wickelt man einfach drum und das mache ich jetzt mal wieder im Zeitraffer. Da ich keine 3 Hände habe, einfach das eine Ende im Schraubstock eingespannt. Mit der rechten Hand kann ich dann schön stramm ziehen und dann einfach das Ganze umwickeln. Hier nochmal zum Vergleich, der Stecker zum Blinken, Orange, Orange, Gelb, Grün und Flieder, Flieder, passt alles soweit. Hier oben beim Lichtschalter auch, rechts seht ihr das Schaltschema, die Farben, die alle angebracht sind, wofür die stehen, und links die ganzen Kabel, die farblich dazu passen. Anfangs wollte ich jetzt noch die originalen Stecker benutzen,
Das fand ich aber dann, nachdem der Kabelbaum so gut gelungen war, ein bisschen schäbig. Deswegen habe ich mir hier neue Stecker bestellt. Das sind diese wasserdichten Kfz-Stecker und die werde ich jetzt hier überall an die Enden dran pinnen. Diese Stecker funktionieren eigentlich ganz einfach. Erst kommt hier so ein kleines Gummiteil drüber. Ich mache das vor dem Abisolieren, weil sonst habt ihr das Problem, dass diese Kupferlitze ein bisschen aufspleißt. Nachdem das Gummiding dann drüber ist, werden die ganzen Enden abisoliert und dann kann auch schon dieser kleine Metallstecker dran gekrimpt werden. So, wenn dann alle Dinger drauf gekrimpt sind, dann kommt das alles in diesen Stecker rein. Das ist eigentlich nicht schwer. Das Wichtige ist natürlich darauf zu achten, dass die Belegung auch passt. Also Pin 1, 2, 3 muss natürlich auch 1, 2, 3 sein. Aber auf diesen Steckern sind auch Nummern drauf. Da ist das wirklich nicht so schwer zu verstehen. Und ich habe ja auch noch die Kabelfarben gemacht. Also da muss man einfach ein bisschen Mühe geben. Hier nochmal der alte Stecker zum Vergleich. Das wäre einfach nicht gerecht gewesen, den da dran zu montieren. Natürlich muss jetzt noch das Gegenstück montiert werden. Hier werde ich einfach am Gleichrichter auch die Dinger montieren. Und das mache ich natürlich mit allen anderen. Das ist alles sehr zeitintensiv, aber hypnotisch ist es auch. Man kann das sehr gut entspannen mit schöner Musik. Tja, der Kabelbaum ist jetzt wieder im Motorrad drin. Ich habe alles soweit angesteckt an die verschiedenen Komponenten. Da sieht man jetzt nochmal den Massepunkt. Hier verläuft er jetzt nach vorne, kommt an der Zündspule vorbei, geht dann hoch. Hier links ist die Schalteinheit. Und als nächstes mache ich mal den Funktionstest. Vor dem Funktionstest kommt schnell noch die Batterie rein. Ohne die Batterie läuft halt auch nichts. Wichtig ist hier noch, dass eine Sicherung vorgeschaltet wird vor dem ganzen Kram, dass falls irgendwas passiert, die Sicherung erstmal durchflackelt. Und hier mache ich jetzt schnell noch die Verbindung zur Batterie und einem kleinen Stecker. Die Enden an den Ringschuhen verlöte ich gerne, damit der Kontakt hier perfekt hergestellt ist. Und dann schmeiße ich die Kiste jetzt mal an. Und jetzt wird alles durchgetestet. Tacho geht schon mal, 13,5 Volt. Neutralschalter funktioniert auch. Blinker funktionieren auch soweit. Jetzt kommt Sternlicht und Fernlicht. Fernlicht geht. Sieht alles soweit gut aus. Ich habe bis jetzt keinen Fehler gefunden und das sollte soweit dann auch in Ordnung sein. Ich habe mich ja bemüht, die Planung so genau wie möglich zu machen. Der wird jetzt nochmal schön verstaut, der Kabelbaum. Und falls euch das Video gefallen hat, falls es euch geholfen hat, vielleicht euren eigenen Kabelbaum auch fertigzustellen, gerne den Kanal abonnieren, ein Like da lassen, würde mich freuen und ihr verpasst keine anderen Videos, die hier auf dem Kanal erscheinen werden. Bis dann!